Servus, Christi und hallo. Willkommen zurück zu einer weiteren Folge Forza Horizon 4 im Frühling mit dem Manu. Hallo, ich bin der Manu. Genau, mir hammer jetzt in Koenigsegg da unterwegs 998er Autos. Okay. Oh, leck, oh, leck. Scheiße. Oder? Ja. Ah ja. Geh mer in den Wald. Ja, keine Chance. Null. Mit dem Auto kannst nicht fahren, weil's nicht geht. Aber du bist schon mal Zehnter. Was? Ja, du bist Achter. Manu, du bist der Beste. Yeah. Das Spiel ist nicht verbuggt. Geh weiter, da weiter nix. Die tut der ganzen Straße nix. Schau hier, easy. Was willst du denn? Übrigens, heute ist Sonntag. Ich lasse dir volle Fahrt, wenn's geht. Volle freie Bahn. Ich muss mich aber konzentrieren. Ist wurscht, scheiß drunter. Konzentration. Geh weg da jetzt! Boah, das sagst du so leicht. So, heute ist Sonntag und das... Ah! Ich komm nicht mehr zurück auf die Strecke. Manuel, was hast du da mit mir? Oh, Scheiße. Frag mich einmal. Wo bist denn du? Ja, ich bin im Gsteckensee entgegen. Auf alle Fälle, heute ist Karfreitag. Und als supergläubige Christen, die wo jeden Sonntag in die Kirche rennen, wie wir haben, holen wir uns natürlich auch an Karfreitag. Nein, komm, einmal im Jahr auf Fleisch verzichten, das ist okay. Und ja, zweimal. Es ist okay und deswegen gibt's bei uns halt eigentlich alle Fisch. Oh! Blut! Der Gsteckensee ist ein Scheißdreck gegen mich. Nein, nein! Nein, nein, nein! Hast du den gleichen wie ich nicht gekriegt? Ja, war davor. Ah! Wo fährst denn du hin? Wart so, ich komm schon. Ich komm schon, ich komm schon, ich komm schon, ich komm schon, ich komm schon. Das holen wir noch auf. Ah, Blutsack! Ja, freilich! Ja, klar. Na komm, na komm, na komm. Manni? Ja. Wo bist denn du? Da ist er! Ah! So, neues Tuning, neues Glück. Mal schauen, ob's geht diesmal noch dann. Wir haben grad einen kleinen Bug gehabt. Ja, mein Licht schaltet sich noch aus und ein. Ja, wenn's jetzt ausgeht, schaltet es nicht mehr ein. Fick dich. Das sind Probleme, die kannst du nach der Folge lösen. Da hast dann genug Zeit. Jetzt mag ich das Rennen abschließen, weil ich hab jetzt einen Heckantrieb. Und mit Heckantrieb verlierst man grundsätzlich. Schauen wir mal. Auf alle Fälle komm ich schon mal nicht vom Fleck. Aber in der Kurve ist die Lage besser. Oh, Blutsack! Schäbere am Kai umeinander. Hallo, lebst du noch? Ah, ja, ja, ja. Konzentration. Ja, die brauch ich auch. Oh, viel zu viel Konzentration. Später wieder bin ich wieder fertig, darf jetzt schlafen gehen noch. Aber auch schon fast so. Oh je. Oh, nicht so weit driften. Oh, den hab ich noch gekriegt. Nice. Fährst du quer, siehst du mehr von der Welt allein, oh je. Leck, fährt der da vorn weg. Na gut, mir ist jetzt wurscht. Mir auch. Oh! Schaffe ist wichtig, der Rest ist mir jetzt scheißegal. Ja, eh. Scheißegal. Oh Gott. Das is so anstrengend. Die dumme NPCs, Auto, jetzt, da krank sin se auf Duili. Mach das. Ja, grad en Mini mitgenommen, oder? Ja, den hab ich aa schon mitgenommen. Irgendwie sowas. Aktuell gelangt's fei noch, ich möcht's nur sagen. Ja, ich bemüh mich. Ja, ja, das hab ich eh gemeint damit. Aber bei mir kommt grad net so viel. Enge Kurven mag mei Auto net. Ich hätt's. Boah. Boah. Ja. Vierter. Easy. Und bei mir bist du Neunter. Nein, ich bin Vierter. Bist du bei dir Vierter? Ja. Was willst du denn jetzt? Bei mir bist du Neunter. Nein, ich bin Vierter, Blut. Ach so. Ja. Ich bin ganz gut gefahren. Da hinten bist du Vierter. Nein, ich war eigentlich 10. oder 11. gewesen. Ach so. Oder Neunter? Ich weiß nicht mehr. Deswegen sagst du sowas. Ja, is ja klar. Neunter war ich gewesen, weil warum zeigt's denn dir sonst Neunter an? Weiß ich nicht. Warum zeigt's bei dir Vierter an? Ja, weil die KI überholt hat, die hat wieder gebuggt. Du bist einfach. Ah, die hat wieder gebuggt. Ah, Spur is auch nicht verbuggt. Nein, ja, stimmt. Scheiß. Reiner Fahrskill. Reiner Skill. Ich glaub, mein Licht ist überhitzt. Es geht einfach wieder aus. Licht an, Licht aus, Licht an, Licht aus, Licht an, Licht aus. Ich schalt jetzt wieder ein, dauert's gut 3 Minuten, geht's wieder aus. Mir is einfach zu warm. Es ist nicht für Dauerbeleuchtung geeignet. Alter, warum muss denn jetzt da noch regnen? Weil wir so schön sind, so schlau sind, so schlank und rank. Nein, ich hab die Kurven unterschätzt. Manuel? Alter, warum fallt denn deim Spiel das net ein, dass man sich zurücksetzen kann? Ja, wart. Das krieg ich schon noch. Jetzt, ja. Unfall. Das krieg ich schon noch. Weißt, du bist meilenweit vom Checkpoint weg. Na, setz mich net zurück. Dann fahrst vorbei, hast ihn net ganz erwischt. Checkpoint verpasst. Drei, zwei, eins, zurücksetzen. Ah. Ja, ja. Das sind die höllischen Qualen. Ja. Ah, ich krieg die Kurven einfach nicht. Also das Rennen können wir vergessen. Nehmen wir das letzte noch und lassen wir's gut sein. Also die Streck, die kann ich überhaupt nicht ab. Das ist grausam. Das sind Strecken, die haben für so Auto nicht gemacht, gefühlt. Nein, die zwei letzten. Gestiegen, Sepp. Alter! Kommst du einmal aufs Wege aus, wiggle, wiggle, dance, dance. Oh, oh, oh. Manuel, geht's? Na! Ach so. Schau, dass du ins Ziel kommst. Bin unterwegs. 83 %. 61. Boah. Ja, genau! Ah, ich bin sogar noch 10. geworden. Weg damit. Ich wart jetzt die 25 Sekunden. Das ist mir scheißegal. Ich fahr's nicht zu Ende. Okay, hier sehen Sie eine kleine Werbung-Einblendung von Faulix. Besuchen Sie uns jetzt auf Instagram, Twitch und Discord. Cut. Warum? Ja, nur noch 6 Sekunden. So. Ja, den Schnitt, nein, Mann, oh, Inaktivität. Oh, das ist aber schlecht. Geh mol aufs Gas. So, wenn jetzt gewonnen dut, scheiß Motorrad. Na. Oh, hätt er sage kennt. Ausnahmsweis net. Okay, weiter, gewinnen mir das letzte noch. Alle, wenn mir's net gewinnen, dann war's das. Das war mir bewusst. Alle, kein Problem. Absolut net. Gibt's wieder e Special-Folge. Special. Ein Special. Special Cafeteria. So, Abfahrt. Victor Loader. Das schaut gar net so schlimm. Nein. Nein, ist egal. Die hammer schon gefahren, ich möcht's nur gesagt haben. Da hammer sowas von verschissen. Ich weiß schon. Aber es regnet net, Manuel. Das macht's net besser. Naja. Na, wenn ich vor KI komm. Ich muss die KI überholen und dann hab ich kein Problem nimmer damit. Die Spaghetti ist der Tod. Nein, ich geh da wo ich. Oh Gott. Da, schon wieder so ein NPC-Auto, verfickt! Gut, dass das ja jeder sieht, wo ich durch den Wald gefahren bin. Ich sag, dass ich nimm deine ganzen Gedärme. Schau du, dass du vorn bleibst. Okay, Konzentration. Weil recht viele Plätze mach ich nimmer. Okay. Wie bei der Prüfungssiegel und aktuell glauben's net einmal, was tust du? Nix. Hä? Ja, siehst, wenn's das Video schneidest. Ach so. Das war mehr Zufallsproduktion. Okay. Nur mich voll konzentrieren, weil sonst hab ich absolut keine Chance mehr. Ja. Es tut mir leid für das peinliche Commentary, aber es geht nicht. Oh Gott, na! Na, NPC-Auto! Mein Gott, ey! Gewungen. Wir haben es gewungen. Das NPC-Auto. Ohne Kass, das NPC-Auto, das hätt ich jetzt fast gekippt. Auf was für einem Platz bin ich bei dir? 8. Ah, cool. Was für ein Platz bist du wirklich? 10 oder 11. Manuel, du bist der Beste. Küsschen, oh ja, Küsschen auf dein Nüsschen, du bist der Beste. So ein Schreibtisch zerlegt. So, Gott sei Dank, jetzt ist vorbei. Schön, dass du da warst, hat mich gefreut. Wir haben Osterhase eingekriegt, schön, da freuen wir uns ganz stark. Ansonsten wünsche ich euch noch ein scheiß Restwochenende vom Sonntag. Liken, hypen nicht vergessen, schaut bei uns in die anderen Kanäle vorbei. Vielleicht habt ihr zwischen Einblendungen für Werbung gesehen. Und ansonsten sehen wir uns zu der nächsten Folge. Vielleicht aber auch nicht. Vielleicht aber auch nicht. Und deswegen sage ich leise Scheiße, bis zum nächsten Mal. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski. Super, jetzt muss ich auf meinen Schreibtisch picken. Ich hab da die Metallleisten runtergerissen.